Check. Moin Leute, Moin, moin. seid gegrüßt. Na, wir sind mal wieder hier mit einer neuen Folge dabei. Das Ne? stimmt. Aber ich bin ein bisschen irritiert, weil irgendwie stehen wir jetzt hier nicht im schönen Wald und auch nicht auf einer Wiese, sondern irgendwie auf einem Innenhof irgendwie, ne? Das ist heute wir machen was Besonderes heute, ne? Okay, lass mich mal überraschen, Axel. War ja dein Vorschlag heute, ne? Ja. Ja, Schauen lasst wir euch mal, auch überraschen. Genau, schauen wir mal. Bis später. Bis dann. Ja, hier sind wir. Was ist das denn? Ja, irgendwie heute ist alles anders. Aber schön anders. Ja, wir sind auf dem Wasser, ne? Ja, wo sind wir? Wir sind an der Gose-Elbe. Große Elbe, sag mir was. Das ist ganz in der Nähe von der Dove-Elbe tatsächlich, wo Lang wir mal ist her. eine Folge hatten. Eine Ja, unserer besten Folgen, ne? ja. Das ist ja toll. Meine Lieblingsfolge, Ja, ja. klasse. Ja, ich muss sagen, es ist wunderschön. Wir haben uns hier 2 Kajaks gemietet und paddeln jetzt hier irgendwie ganz entspannt rum. Ja, neues Check mal quasi von einer anderen Perspektive aus, ne? Ein bisschen Watercheck heute. Ja. Axel, reicht jetzt auch, ne? Ja, jetzt ist genug. Echt, ich habe jetzt schwere Beine und vor allem schwere Arme. Aber auf gute Art, weißt du, was ich meine? So angenehm geschafft jetzt. Ja. Ja, war doch eine schöne Tour, oder? Total, Nicht? ich meine, wie lange waren wir jetzt unterwegs? Was schätzt du? 3 Stunden? Locker, ne? Wahnsinn, ja. Schöne Tour gemacht, ihr habt die Bilder gesehen. Und jetzt ist, ja, wofür ist jetzt Zeit? Ja, jetzt ist Zeit, nach Hause zu Ja. kommen. Das ist tatsächlich eine Sache, da wissen wir jetzt noch nicht, wie das klappt, weil die Busse fahren hier nicht ganz so oft. Wir Genau. sind ja hier 4 Lande unterwegs, so mitten an den Feldern an der Gose-Elbe. Und da fährt ein Bus, vielleicht auch 2, aber wir schauen mal, wann der nächste kommt. Ja. Ne? Was würdest du denn sagen, ist die beste Art, hier diesen Flecken zu erreichen? Auto, eigenes? Also das wäre natürlich am allerbesten. Da kommt man hier natürlich super easy hin. Parkplätze gibt es hier auch. Mit dem Fahrrad könnte weit werden, je nachdem von wo man kommt. Ja. Oder man fährt mit der S-Bahn bis Nettelnburg oder bis Bergedorf oder so, à la Möhe und fährt dann mit dem Rad. Ach ja, Das ist auch eine apropos. gute Sache, so eine Kombi. Stimmt, da muss man nur, wenn man, ach so, wir sind ja mit dem Bus von der S-Bahn gefahren, das war irgendwie Ja. nicht so glücklich. Nee, stimmt. Also wenn man von der S-Bahn rauskommt, die Bushaltestelle zu finden, von der die Linie, wie ist es, 122. 2 abfährt, das war irgendwie schwierig und ist nicht ausgeschildert. Ja. Aber eben, man könnte einfach mit dem Fahrrad erst Nettelnburg raus und die fährt die letzten Meter einfach dann mit dem Rad. Das ist doch schön. Gute Ja. Idee. Vorsicht hier.
Oh ja. Genau, ansonsten, ja, wir haben ein paar alte Spots wieder erkannt Ja, genau. von unserer Dove-Elbe-Folge. Genau. Und jetzt mal vom Wasser aus, das fand ich richtig schön. Und Ja. vor allen Dingen, was mich so begeistert hat die ganze Zeit, wir hatten wunderschönes Licht. Genau wie damals, als wir die Folge gedreht haben, Dove Stimmt. Elbe. Also irgendwie schloss sich da so ein Kreis für mich nochmal. Ja. Großartig. Ja, Ja, also wir können es empfehlen. genau. Alle Daumen nach oben, würde ich sagen. Ja. Und einfach mal die Perspektive zu wechseln. Je nachdem, ob wir sind jetzt Kajak gefahren oder ob ihr mehr die Stand-up-Leute seid oder mit einem Ruderboot. Aber es ist ein schönes Sommer-Event, mal Absolut. die Perspektive zu wechseln und aufs Wasser zu gehen. Ja. Ja, die Welt wirkt anders vom Wasser. Ja. Total. Ihr Lieben, gute Zeit. Bis bald. Genießt noch den Sommer. Ja. Und ja, genau, bis bald. Ciao. Ciao.